Der Bär. Es kommt aus der Höhle. Genau wie Frau Cassandra gesagt hat, der Honigdieb wohnt in einer Höhle. Wir müssen leise sein. Ganz vorsichtig. Das musst du mir nicht sagen. Psst. Ich glaube, er liegt hinter dem Stein. Geh da nicht so nah ran. Frau Cassandra hat gesagt, Bären können böse sein. Ja, der ist aber ganz lieb. Lieb! Was? Oh, hallo? Entschuldige, Flip, wir suchen den Bären. Du hast so geschnarcht, da dachten wir... Ihr dachtet, ich sei ein Bär? Hier gibt es keine Bären. Doch, ich habe ihn gesehen. Wie Ihnen Ehrenwort, es war ein Bär. Dann muss ich ihn euch wohl zeigen. Aber ganz vorsichtig. Ich habe ihn gleich da drüben gesehen. Da, seine Ohren. Du hast recht, Willi. Aber warum bewegt sich der Bär gar nicht? Vielleicht hat er sich den Magen mit unserem Honig vollgeschlagen. Und hält jetzt ein Nickerchen. Aber müsste ein Bär denn nicht viel, viel größer sein? Hey, Hoho, es ist nur ein Teddybär. Oh, jemand muss ihn hier verloren haben. Der tut euch nichts. Hüpf, fühlt mal. Oh, wie kuschelig. Komm her, Willi. Er ist weich wie ein Rosenblatt. Oh, noch weicher, wie Moos. Ich könnte gleich ein Schläfchen halten. Oh, wie kuschelig. Oh nein. Das ist ja schrecklich. Was? Alle Bienen sind ausgeflogen, weil wir gesagt haben, dass ein echter Bär beim Stock ist. Die Königin wird ganz schön sauer sein. Oje, oje, oje. Sie wird mir die Fühler langziehen, so lang wie Pusteblumenstängel. Was haben wir gemacht? Uah! Wir werden zur Strafe bestimmt alle Waben putzen müssen und Honig schleppen. Oder wir kriegen Bienenstockarrest. Wir werden vor lauter Arbeit weder essen noch schlafen können. Schlimm.